Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Föhn HS01. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Föhn komische Geräusche macht, könnte das auf ein internes Problem hinweisen. Oft sind es abgenutzte Lager oder lose Teile, die diese Geräusche verursachen. Wenn man das Problem ignoriert, kann es zu weiteren Schäden führen, die die Reparatur komplizierter und teurer machen. Um deinen Föhn HS01 zu reparieren, benötigst du einige grundlegende Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher, eine Zange, etwas Isolierband und eventuell einen Ersatzmotor, falls der Motor defekt sein sollte. Zuerst musst du den Föhn sicher öffnen. Trenne ihn vom Stromnetz und entferne die Schrauben an der Gehäusedeckel. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort zu deponieren. Wenn der Deckel ab ist, kannst du die inneren Komponenten sehen. Achte darauf, die Kabel vorsichtig zu handhaben. Der häufigste Fehler bei komischen Geräuschen ist der Motor. Um ihn zu lokalisieren, folge den Kabeln vom Stromanschluss. Wenn du den Motor gefunden hast, überprüfe, ob er fest sitzt und keine sichtbaren Schäden aufweist. Um ihn zu entfernen, löse die Schrauben, die ihn halten, und ziehe ihn vorsichtig heraus. Achte darauf, die daran angeschlossenen Kabel nicht zu beschädigen. Wenn du den Motor ersetzt, stelle sicher, dass du die richtigen Schrauben verwendest und die gleiche Kraft anwendest, um ihn wieder zu befestigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Wenn du alles wieder zusammenbaust, achte darauf, dass die Kabel nicht gequetscht werden und alles ordentlich sitzt. Schließe den Föhn wieder an und teste ihn, um sicherzustellen, dass die Geräusche verschwunden sind. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, halte deinen Föhn sauber und frei von Staub. Überprüfe die Lüftungsschlitze regelmäßig und lass ihn nicht überhitzen. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.